In seiner rechten Seite, in der Hüftengegend, hat sich eine handtellergroße Wunde aufgetan. Rosa in vielen Schattierungen, dunkel in der Tiefe, hell werdend zu den Rändern, zartkörnig mit ungleichmäßig sich aufsammelndem Blut, offen wie ein Bergwerk obertags, so aus der Entfernung. In der Nähe zeigt sich noch eine Erschwerung. Wer kann das ansehen, ohne leise zu pfeifen? Würmer an Stärke meinem kleinen Finger gleich, rosig aus eigenem und außerdem Blut bespritzt, winden sich im Innern festgehalten, mit weißen Köpfchen, mit vielen Beinchen ans Licht. Arme Junge, dir ist nicht zu helfen. Ich habe deine große Wunde aufgefunden. An dieser Blume in deiner Seite gehst du zu Grunde. Die Familie ist glücklich, sie sieht mich in Tätigkeit. Die Schwester sagt es der Mutter, die Mutter dem Vater, der Vater einigen Gästen, die auf Fußspitzen mit ausgestreckten Armen balancierend durch den Mondschein der offenen Tür hereinkommen. Willst du mich retten? Flüstert schluchzend der Junge, ganz geblendet durch das Leben in seiner Wunde. So sind die Leute in meiner Gegend, immer das Unmögliche vom Arzt verlangen. Den alten Glauben haben sie verloren. Der Pfarrer sitzt zu Hause und zerzupft die Messgewänder. Aber der Arzt soll alles leisten mit seiner zarten, chirurgischen Hand. Nun, wie es beliebt, ich habe mich nicht angeboten. Verbraucht ihr mich zu heiligen Zwecken, lasse ich auch das mit mir geschehen. Was will ich Besseres, alter Landarzt meines Dienstmädchens? Und sie kommen, die Familie und die Dorfältesten, und entkleiden mich. Ein Schulchor mit dem Lehrer an der Spitze steht vor dem Haus und singt eine äußerst einfache Melodie auf den Text. Entkleidet ihn, dann wird er heilen. Und heilt er nicht, so tötet ihn. Es ist nur dein Arzt, es ist nur dein Arzt. Dann bin ich entkleidet und sehe die Finger im Barte mit geneigtem Kopf. Die Leute ruhig an. Ich bin durchaus gefasst und allem überlegen und bleibe es auch, trotzdem es mir nichts hilft. Denn jetzt nehmen sie mich beim Kopf und bei den Füßen und trage mich ins Bett. Zur Mauer an die Seite der Wunde legen sie mich. Dann gehen alle aus der Stube, die Tür wird zugemacht, der Gesang verstummt. Wolken treten vor den Mond, warm liegt das Bettzeug um mich,
Wolkenhaft schwanken die Pilzdecke in den Fensterlöchern. Weißt du, höre ich mir ins Ohr gesagt. Mein Vertrauen zu dir ist sehr gering. Du bist ja auch nur irgendwo abgeschüttelt, kommst nicht auf eigenen Füßen. Statt zu helfen, engst du mir mein Sterbebett ein. Richtig, sage ich, es ist eine Schmach. Nun bin ich aber Arzt. Was soll ich tun? Glaube mir, es wird auch mir nicht leicht. Mit dieser Entschuldigung soll ich mich begnügen? Ach, ich muss wohl. Immer muss ich mich begnügen. Mit einer schönen Wunde kam ich auf die Welt. Das war meine ganze Ausstattung. Junger Freund, dein Fehler ist, du hast keinen Überblick. Ich, der ich schon in allen Krankenstuben weit und breit gewesen bin, sage dir, deine Wunde ist so übel nicht. Im spitzen Winkel, mit zwei Hieben der Hacke, geschaffen. Viele liegen in der Seite an und hören kaum die Hacke im Fuß. Geschweige denn, dass sie eben herkommt. Ist es wirklich so, oder täuschst du mich im Fieber? Es ist wirklich so. Nimm das Ehrenwort eines Hauptarztes mit. Noch standen treu die Pferde an ihren Plätzen. Kleider, Pelz und Taschen waren schnell zusammengerafft. Mit dem Ankleiden wollte ich mich nicht aufhalten. Beeilten sich die Pferde, die auf der Herfahrt, sprang ich an gewissermaßen aus diesem Bett in meines. Gehorsam schoss ich ein Fenster vom Fenster zurück. Ich warf den Ballen in den Wagen. Der Pelz flog zu weit, nur mit einem Ärmel hielt er sich an einem Haken fest. Gut genug, ich schwang mich auf Pferd, die Riemen lose schleifend, ein Pferd kaum mit dem anderen verbunden, der Wagen irrend hinterher, der Pelz als letzter im Schnee. Munter, sagte ich. Aber munter ging's nicht. Langsam wie alte Männer zogen wir durch die Schneewüste. Lange klang hinter uns der neue, aber irrtümliche Gesang der Kinder. Freut euch, ihr Patienten, der Arzt ist euch ins Bett gelegt. Yeah.
Mein Nachfolger bestiehlt mich, aber ohne Nutzen, denn er kann mich nicht ersetzen. In meinem Hause wütet der edle Pferdeknecht. Rosa ist sein Opfer, ich will es nicht ausdenken. Nackt dem Froste dieses unglückseligsten Zeitalters ausgesetzt, mit irdischem Wagen, unirdischen Pferden, treibe ich mich, alter Mann, umher. Mein Pelz hängt hinten am Wagen, ich kann ihn aber nicht erreichen und keiner aus dem beweglichen Gesindel der Patienten rührt den Finger.